Willkommen zur CAD-Akademie zum Thema DIN-SPEC 91607, urbane digitale Zwillinge für Städte und Kommunen. Mein Name ist Nicole Schubbe, ich komme aus Hamburg und gemeinsam mit den CAD-Kolleginnen Matthias Bödecker aus Leipzig, Pia Grass aus Hamburg und Mandana Moschrif-Sade aus München werden wir die DIN-SPEC 91607 vorstellen und aufzeigen, wie wir als Städte sie anwenden. Nach einer kurzen Einleitung wollen wir die Ausgangssituation einmal schildern, dann die Definition und Fähigkeiten von urbanen digitalen Zwillingen präsentieren, um im Folgenden auf die Architektur und die Capabilities einzugehen. Am Beispiel von Anwendungsfällen wollen wir dann die DIN-SPEC 91607 anwenden, um abschließend Organisationsstrukturen und ein Vorgehensmodell zu zeigen, bevor wir dann nochmal kurz zusammenfassen und einen kurzen Ausblick geben. Wir starten mit der Einleitung und der Frage, warum machen wir das Ganze überhaupt? Aktuell gibt es für das Thema urbane digitale Zwillinge keine einheitliche Sicht bzw. auch keinen Standard. Und dieses Fehlen eines standardisierten Ansatzes kann dazu führen, dass zum Beispiel kleinere Kommunen ausgeschlossen werden, weil sie aufgrund von geringerem Personal oder auch Fachwissen die Themen nicht in gleichem Umfang bearbeiten können, wie wir es jetzt getan haben. Es erschwert natürlich auch die Übertragbarkeit von Lösungen und die technische Interoperabilität. Das Fehlen eines Standards kann zudem Herstellerabhängigkeiten zur Folge haben, was zumindest aus Sicht der Städte nicht erstrebenswert ist. Es erzeugt im schlechtesten Fall unnötige Mehrarbeit in den unterschiedlichsten Arbeitsbereichen und es erschwert zudem eine Positionierung einer deutsch-europäischen Lösung im internationalen Kontext. Und aus diesem Grund haben wir das CAD-Projekt, also die Städte Leipzig, München und Hamburg, gemeinsam mit MSG Systems AG diese DIN-SPEC initiiert, haben in den letzten 2 Jahren daran gearbeitet, um eben genau diesen Dingen entgegenzuwirken. Diese Folie zeigt das Konsortium, was an der DIN-SPEC beteiligt war. Und neben den 3 CAD-Städten ist es uns gelungen, 10 weitere Kommunen für diese DIN-SPEC zu gewinnen, was relativ ungewöhnlich ist für eine DIN-SPEC. Darüber hinaus haben wir 10 Industriepartner dabei gehabt, 6 Wissenschaftspartner und auch 3 Verbände, darunter der Deutsche Landkreistag, der Deutsche Städtetag und auch Gaia X. Die aktuelle Folie zeigt die Kapitelstruktur der DIN-SPEC 91607. Wir starten inhaltlich mit dem Konzept digitaler Zwillinge im Allgemeinen. Im Anschluss werden urbane digitale Zwillinge und ihre Fähigkeiten definiert. In Kapitel 7 haben wir uns den Themen Daten und Analysen gewidmet. Eine generische Architektur wird im Kapitel 8 vorgestellt und auch das Zusammenspiel zum Beispiel mit urbanen Datenplattformen beleuchtet. Es wurden Nutzungsszenarien gesammelt, zu Anwendungsfällen gruppiert und Steckbriefe für Anwendungsfälle ausgefüllt. Auch Organisationsstrukturen und Rollen wurden in der DIN-SPEC aufgezeigt. Ein Vorgehensmodell und Designprinzipien sollen helfen, urbane digitale Zwillinge in Kommunen aufzubauen und abschließend werden verschiedene Betriebsmodelle gegenübergestellt. Auf der aktuellen Folie sind die Themen fett gedruckt, die in diesem Vortrag näher beleuchtet werden. Dann steigen wir jetzt inhaltlich ein mit der Ausgangssituation. Zunächst einmal haben wir die Ausgangssituation, dass das CAD-Projekt schon gelaufen ist, als die DIN-SPEC initiiert wurde. Entsprechend haben wir auch im CAD-Projekt schon einige Inhalte vorbereitet gehabt und diese Inhalte sind in die DIN-SPEC eingeflossen als Diskussionsgrundlage. Natürlich wurden die da nochmal auf Herz und Nieren geprüft, weiterentwickelt und einige der Abbildungen finden sich auch in der DIN-SPEC in abgewandelter Form wieder. Um einfach nur 3 Beispiele zu nennen. Wir haben einmal die Definition urbaner digitaler Zwillinge, die haben wir natürlich hier mit reingegeben, auch mit den digitalen Ressourcen, die wir definiert haben. Dann die Wissenspyramide, die einige auch bestimmt aus CAD-Präsentationen schon kennen. Die wurde weiterentwickelt mit 5 Ebenen, findet sich auch in der DIN-SPEC wieder und auch aus dem Bereich Datengovernance sind einige Themen eingeflossen, die wir ausgiebig vorher im CAD-Projekt definiert haben und eben weiterentwickelt wurden. Es gab natürlich auch eine Ausgangssituation, die auch vor dem CAD-Projekt schon da war. Ganz vorn zu erwähnen sind hier digitale Zwillinge in der Industrie 4.0. Hier geht man davon aus, dass es 3 Komponenten gibt, nämlich einen physikalischen Gegenstand in der realen Welt, einen virtuellen Gegenstand in der virtuellen Welt und eine bidirektionale Verbindung zwischen beiden Welten, wodurch Daten und Informationen ausgetauscht werden. Das wird üblicherweise verwendet für Maschinenbauteile, eine Turbine oder ähnliches. Und unsere Aufgabe in der DIN-SPEC
war es jetzt, dieses Konzept auf eine komplexe Stadt zu übertragen. Weiterhin haben wir auch Building Information Modeling und geografische Informationssysteme betrachtet, die natürlich auch beide schon da waren und beide auf diese Zwillingsidee einzahlen. Das möchte ich aber hier an der Stelle jetzt nicht vertiefen. Wie wir gerade gehört haben, ist das Konzept des digitalen Zwillings nicht neu. Allerdings ist die Frage, wie sieht die Übertragung und Weiterentwicklung von digitalen Zwillingen auf Kommunen und Städte aus? Die Grundprinzipien von digitalen Zwillingen gelten im Grundsatz weiter, müssen jedoch im komplexen und dynamischen Umfeld der Kommunen weitergedacht werden. Im urbanen Kontext haben wir eine Vielzahl von Interessensgruppen und Akteuren mit unterschiedlichen Zielen und Bedürfnissen. Wir sprechen hier nicht über nur ein Projekt, wie zum Beispiel Bauprojekt oder eine industrielle Produktionslinie. Im urbanen Kontext haben wir ein sehr komplexes, hochdynamisches und sektoral übergreifendes reales Ökosystem. Um dieses digital und zweckdienlich abzubilden, muss ein fortlaufender bidirektionaler Austausch zwischen Realität und digitalem Abbild der Stadt etabliert werden. Diese Komplexität erfordert, dass die kommunalen Ziele und Fragestellungen fallbezogen in einer vereinfachten Realität abgebildet werden. Trotzdem entstehen immer mehr Bedarfe an digitalen Ressourcen, wie beispielsweise neuen Daten aus Fachsystemen oder Echtzeitdaten aus IoT-Plattformen, die interoperabel integriert werden müssen und über standardisierte Schnittstellen herstellerunabhängig föderierbar sein müssen. Hier steht die Definition der urbanen digitalen Zwilling von Tine Speck. Ein urbaner Digital-Zwilling ist ein system- und nutzergruppenübergreifende digitale Abbildung der kommunalen Realität mit systematischem Realitätsabgleich. Hier ist folgende Aspekte zu berücksichtigen. Um ein digitales Abbild der kommunalen Realität zu erstellen, müssen verschiedene digitale Ressourcen integriert werden. In einem kommunalen Kontext wird der Nutzen eines ODZ auf der Ebene Anwendungsfälle realisiert, indem es physische und nicht physische Elemente verknüpft, Prozessoptimierung unterstützt und über standardisierte herstellerunabhängige Schnittstellen föderierbar ist. Um das Ganze etwas konkreter zu machen, werfen wir einen Blick auf den Lebenszyklus und die konkreten Fähigkeiten eines ODZ. Die offenen urbanen Plattformen, die oft als urbane Datenplattformen beschrieben werden, oder Geodateninfrastrukturen, bilden die Grundlage, das fundamentale digitale Gerüst für den Aufbau eines ODZ. Diese Ebene umfasst die anwendungsfallbezogene Erfassung der kommunalen Realität in Form von Datenmodellen und Informationen. Aufbauend auf der ODP oder GDI sollte ein ODZ modular strukturiert sein, um eine breite Palette von Funktionen, Technologien und neuen Fähigkeiten zu ermöglichen. Es beginnt mit der Gewinnung von neuem Wissen und Erkenntnissen. Ein ODZ dient dazu, neues Wissen zu generieren. Es öffnet neue Kommunikations- und Interaktionsmöglichkeiten zwischen Menschen und Maschinen. Vor allem kann es dabei unterstützen, Prozesse zu optimieren und die Kommunen auf der Grundlage von Daten über wichtige Aspekte und Auswirkungen zu informieren. Dadurch können die Kommunen die Erkenntnisse pro Anwendungsfall, wie zum Beispiel die Akzeptanz von Planungsprozessen im ODZ digital mit allen irrelevanten Zusammenhängen bewerten, dokumentieren und faktenbasiert Entscheidungen treffen. Die Entscheidungen und Maßnahmen können manuell oder automatisiert in der Realität umgesetzt werden. Und um diesen Kreislauf abzuschließen und einen laufenden und aktuellen digitalen Zwilling zu haben, muss die Realität erneut digital in der ODP erfasst bzw. aktualisiert werden. Hier links sehen wir, dass jede der 4 genannten Charakteristiken eine Vielzahl von Fähigkeiten bietet.
Ein gutes Beispiel ist das Wissensgenerieren, das von einfachen Berechnungen bis hin zu hochkomplexen Simulationsmodellen reicht. Die Auswahl und Kombination der passenden Fähigkeiten hängt dabei vom konkreten Anwendungsfall und der Komplexität der Fragestellungen ab. Die drei wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Abschnitt. Als Grundlage für den urbanen digitalen Zwilling sind zuverlässige und aktuelle Daten notwendig. Das bedeutet aber nicht, dass die Daten müssen unbedingt in Echtzeit vorliegen. Dies hängt vom Kontext und den Anforderungen des Anwendungsfalls ab. Um mit dem digitalen Zwilling zu beginnen, wird ein schrittweise Vorgehen empfohlen. Zuerst mit der Wissensgenerierung beginnen und dann Schritt für Schritt die erforderlichen Fähigkeiten darauf aufbauen. Die Entwicklungen im Bereich BIM und GIS beobachten. In dem Bereich GIS und BIM sind derzeit viele Aktivitäten am Laufen, insbesondere in Bezug auf die Standardisierung von Prozessen, Komponenten und Datenmodellen, die für die Entwicklung von urbanen digitalen Zwillingen wichtig sind. Kommen wir nun zur Architektur und Capabilities von urbanen digitalen Zwillingen. Ein vollständiger urbaner digitaler Zwilling besteht aus 3 zentralen funktionellen Komponenten. Erstens zur Datenbereitstellung, zweitens zum Erkenntnisgewinn und drittens verfügt er über eine Verbindung zur Realität. Diese Komponenten sollten als System der Systeme vernetzt sein, können aber auch monolithisch umgesetzt werden. Unabhängig von der Umsetzungsform muss zu jeder Zeit die Kommunikation zwischen einzelnen Komponenten über herstellerunabhängige Schnittstellen möglich sein. Dabei kann ein urbaner digitaler Zwilling eine Föderation von Fachanwendung, Datenplattform und Zwillingsanwendung zum Erkenntnisgewinn sein. Hierbei erfüllen die föderierten Komponenten grundsätzlich unterschiedliche Aufgaben. Die Fachanwendung kann dabei die Aufgabe der Datenerhebung und die führende Datenhaltung und die Validierung von Daten übernehmen. Diese Architektur ist besonders sinnvoll, wenn es schon verschiedene Fachsysteme für spezielle Aufgaben in einer Kommune gibt. Die Datenplattform kann als Fachsystem zum standardisierten Teilen von Daten verstanden werden. Ihre zentrale Aufgabe sind die Harmonisierung von Datensätzen aus unterschiedlichen Quellen, ein automatisierter Datenaustausch mit Datenquellen und Datennutzern und die standardisierte Bereitstellung von Daten über herstellerunabhängige Schnittstellen. Die Zwillingsanwendung verknüpft und modelliert die Informationen einzelner Datensätze. Dies ermöglicht Analysen und Simulationen auf Basis aller verfügbaren Informationen und kann zur Erstellung replizierbarer Entscheidungsgrundlagen zur Steuerung von Prozessen und Abläufen benutzt werden. Über diese zentralen, fachlich-funktionalen Komponenten hinaus muss es weitere, übergreifende integrative Komponenten geben. Dazu zählen eine Zugriffsverwaltung, ein Suchwerkzeug, zum Beispiel ein Metadatenkatalog, der Informationen zu allen Bestandteilen eines urbanen digitalen Zwillingen wie Datensätze, Algorithmen oder Anwendungen beinhaltet. Eine Monitoring-Komponente, eine Kommunikationsschicht sowie Register für Algorithmen, Funktionen und Datenschemata, um Nachvollziehbarkeit und freie Zugänglichkeit mindestens innerhalb einer Kommune zu gewährleisten. Aus der vorangehend erläuterten Definition von urbanen digitalen Zwillingen ergeben sich insbesondere Anforderungen an die hier rot dargestellten Funktionen zur Erhebung, Speicherung, Harmonisierung, der Modellierung von Abhängigkeiten, Analyse und Simulation und der Darstellung von Ergebnissen. Diese werden in der DIN-Spec explizit in einem Kapitel zu Daten und Analysen adressiert. Die Capabilities wurden entsprechend der Fähigkeiten urbaner digitaler Zwillinge in Gruppen zusammengefasst. In der blauen, der Integrationsschicht, sind Capabilities abgebildet wie die Authentifizieren und Autorisieren von Nutzern, das Speichern von Daten und das Signieren der Echtheit von bestimmten Komponenten. Zum Wissen generieren, also der nächsten, der gelben Schicht, gehören Möglichkeiten zur Simulation und Analyse und Visualisierung von Daten. Auf der Entscheidungsebene der Grünen in dieser Darstellung unterstützt der UDZ das Bewerten und Dokumentieren von Ergebnissen und Prozessen. Final in der obersten Ebene kann der UDZ auf die reale Wirklichkeit einwirken, um beispielsweise Verkehrsströme oder Quartiersentwicklungsmaßnahmen zu optimieren. Abschließend möchten wir allen Kommunen folgende 3 Punkte empfehlen. Das Ziel sollte immer ein System der Systeme sein,
Dabei sollten vorhandene Datenplattformen und Fachsysteme genutzt werden. Dabei muss Interoperabilität geschaffen werden. Im besten Fall durch offene, herstellerunabhängige Schnittstellen und Standards, die alle diese unterschiedlichen Komponenten vernetzen. Kommen wir nun zu den Anwendungsfällen. Anwendungsfälle sind das Herzstück urbaner digitaler Zwillinge. Sie zeigen, welche Probleme mit Hilfe urbaner digitaler Zwillinge gelöst werden können und damit auch deren Wirksamkeit. Sie liefern zudem konkrete Anforderungen mit Blick auf die benötigten Informationsressourcen und Fähigkeiten. Von daher widmet sich ein eigenes Kapitel der Dienstback mit der Beschreibung von Anwendungsfällen und Nutzungsszenarien. Wie wir bereits gehört haben, waren neben Vertretern aus Wirtschaft und Wissenschaft viele Kommunen am Konsortium beteiligt. Von daher haben wir in einer ersten Phase die Chance genutzt, unterschiedliche Nutzungsszenarien aus dem Konsortium einzusammeln und in eine gemeinsame Vorlage zu bündeln. Am Ende dieser Phase hatten wir ca. 100 Nutzungsszenarien gesammelt und standen vor der Frage, wie gehen wir damit um? In einer zweiten Phase haben wir die gesammelten Nutzungsszenarien den kommunalen Handlungsfeldern aus der Dienstback 91387 zugeordnet, selber Handlungsfelder ergänzt bzw. unterrepräsentierte Handlungsfelder nicht weiter betrachtet. Zudem sind Inhalte aus der Dienstback 91397 mit in die Zuordnung eingeflossen. Am stärksten vertreten waren Nutzungsszenarien in den Handlungsfeldern Umwelt, Bauen und Wohnen, digitale Verwaltung, Mobilität und Energie. Die daraus entstandenen logischen Cluster aus Nutzungsszenarien wurden in einer anschließenden Phase zu Anwendungsfällen verdichtet, verallgemeinert und in Form von einheitlichen Steckbriefen beschrieben. Insgesamt wurden in der Dienstback 9 Anwendungsfälle identifiziert und beschrieben. Die gelben Marker zeigen, dass wir auch im CAD-Projekt ein breites Spektrum an Nutzungsszenarien haben, die sich auf die Anwendungsfälle der Dienstback übertragen lassen. Die Anwendungsfälle zeigen, dass kommunale Realität unterschiedliche Facetten hat und in verschiedenen urbanen digitalen Zwillingen mündet, aber eben auch, dass diese über gemeinsame digitale Ressourcen miteinander verknüpft werden können. Das führt uns zu den digitalen Ressourcen und dem Geobasis-Zwilling als mögliche Grundlage für urbane digitale Zwillinge. Beide Konzepte wurden aus dem CAD-Umfeld in die Dienstback eingebracht, im Konsortium ausführlich diskutiert und in ähnlicher Art und Weise im Dokument verankert. Neben Geobasis-Informationen und Fachdaten benötigen urbane digitale Zwillinge intelligente und verlässliche Analyse- und Simulationsmodelle. Darüber hinaus werden sie erst über nutzerzentrierte Anwendungen erlebbar und verständlich. Der Geobasis-Zwilling verbindet die unterschiedlichen Zwillinge, dort wo es sinnvoll ist, über wiederverwendbare digitale Ressourcen miteinander. So bildet der Geobasis-Zwilling im Wesentlichen den geodätischen Rahmen für alle urbanen digitalen Zwillinge und definiert eine semantisch und technisch eindeutige Interpretationsgrundlage. Das inhaltliche Design obliegt dabei der jeweiligen Kommune, sollte aber mindestens vernetzte Geobasis-Informationen umfassen. Die Definition des Geobasis-Zwillings wurde fast 1:1 aus dem hier verlinkten ZFV-Beitrag in die Dienstback eingebracht und verstetigt. Schauen wir uns nun einige Nutzungsszenarien aus den Partnerstädten Leipzig, München und Hamburg an. Dabei wollen wir die bereits genannten Konzepte der Dienstback anwenden. Beginnen wir mit dem Leipziger Beispiel Kindertageseinrichtungen. Grundsätzlich wollen wir mit urbanen digitalen Zwillingen eine integrierte Sicht auf Sachverhalte ermöglichen. Das Beispiel auf der linken Seite zeigt die Zusammenstellung der Bildungsthemen in einer Kartenanwendung als gemeinsame Informationsgrundlage. In der Abbildung rechts sehen wir ein vertiefendes Nutzungsszenario der Kita-Netzplanung, in dem verschiedene Indikatoren berechnet und angezeigt werden. Trotz der sichtbaren Unterschiede basieren die Nutzungsszenarien im Kern auf den gleichen digitalen Ressourcen. Hier nochmal eine detailliertere Sicht auf die notwendigen digitalen Ressourcen. Als Geobasisinformation nutzen wir unter anderem Hintergrundkarten, Adressen und Ortsteile. Die Fachdaten kommen aus dem Fachsystem Kiwan, das über eine Datenschnittstelle Vertragsdaten und Kita-Standorte liefert. Zu den Analysen und Simulationen gehören unter anderem die Berechnung von Auslastungsindikatoren, aber auch Erreichbarkeiten, die mithilfe einer Routing-Engine berechnet werden. Der Zugang für die Nutzerinnen erfolgt über eine Dashboard-Anwendung und einer dort integrierten Simulationskomponente. Wie wir in der Abbildung sehen, finden sich einige der Ressourcen im Geobasis-Zwilling wieder. Diese Ressourcen wie Adressen, Dashboard-Komponente oder Routing-Engine können auch in anderen Zwillingen genutzt werden. Der Mehrwert ergibt sich hier vor allem in der Mehrfachnutzung von Komponenten, aber auch in der einheitlichen Referenzierung und der Vergleichbarkeit von Analyseergebnissen. In München hat das Planungsreferat in Zusammenarbeit mit dem Referat für Klima und Umwelt und dem Mobilitätsreferat die Aufgabe, auf der Basis des integrierten Quartiersansatzes Quartier
Quartiere im Stadtgebiet München auszuwählen, in denen Maßnahmen zur Erreichung der Klimaneutralität erfolgreich und effektiv umgesetzt werden können. Um mögliche Quartiere integriert betrachten und bewerten zu können, wird das Quartiersentwicklungstool im Rahmen von Projekt CAT umgesetzt. Das Quartiersentwicklungstool ermöglicht dem Fachbereich und referatsübergreifend die Erfassung und dauerhafte Speicherung von Quartieren, eine automatisierte Analyse aller benötigten Kennwerte sowie den Zugriff auf alle benötigten Daten von einer Stelle aus. Um die komplexen Zusammenhänge verständlicher vermitteln zu können und eine Grundlage für die Entscheidungen vorzubereiten, sind die Visualisierungen in Form von Karten, Dashboards und einem Quartierssteckbrief geplant und derzeit in der Entwicklung. Darüber hinaus soll es die Möglichkeit geben, Daten einfacher als bisher an externe Auftragnehmer zur Erstellung der Quartierskonzepte zu übergeben und Maßnahmen datenbasiert zu betrachten. Hier wird die Architektur des ODZ von DINSPEC am Beispiel München erläutert. In der städtischen Geodateninfrastruktur GDI München werden Fachdaten aus verschiedenen Quellen und Anwendungen integriert und verwaltet, wobei standardisierte Schnittstellen die Weiterverarbeitung und Analyse ermöglichen. Mit dem Tool FMI wurden verschiedene Analysen durchgeführt und deren Ergebnisse werden in verschiedene Formen wie Karten und Dashboards visualisiert. Die Analyseergebnisse und unterschiedlichen Darstellungsformen dienen als Mittel für die weitere Planung und Abstimmung mit weiteren beteiligten Parteien. Auf Basis dieser Ergebnisse, die wie die Quelldaten in einem Katalog recherchierbar und suchbar sind, können Fachexpertinnen und Experten die jeweiligen Quartiere auswählen, in denen Maßnahmen zur Erreichung der Klimaneutralität erfolgreich und effektiv umgesetzt werden können. Bei der Erstellung und Umsetzung der Quartierskonzepte können einzelne Maßnahmen abgewogen und so Zielkonflikte vermieden werden. Aus Datenschutzgründen sind sowohl einige der Eingangsdaten als auch die neu generierten Ergebnisse nur für bestimmte Nutzergruppen zugänglich. Aus Hamburg habe ich einen Anwendungsfall mitgebracht, der im Masterportal mit dem sogenannten 3D-Projektplaner umgesetzt wurde. Man sieht hier auf den beiden Kacheln das 3D-Stadtmodell der Freien Hansestadt Hamburg mit einer entsprechenden Hintergrundkarte und 3D-Bäumen. Und ganz konkret wurde jetzt hier in diesem 3D-Projektplaner der Bunker, den man sehen kann, angeklickt und dadurch quasi ausgeblendet. Man simuliert an dieser Stelle einmal den Gebäudeabriss. Wenn das Gebäude natürlich erstmal abgerissen ist in der virtuellen Welt, dann liegt es nahe, dass man auch mal schauen möchte, was passiert, wenn ich dort ein anderes neues Gebäude hinsetze. Und genau das ist hier passiert. Einmal wurde eine freie Form rein digitalisiert, wo die Höhe entsprechend definiert wurde. Und das andere Beispiel zeigt, wie ein fertiges BIM-Modell eingeladen wurde und dann an der entsprechenden Stelle positioniert und auch skaliert bzw. gedreht wurde. Ich habe nun versucht, den Hamburger Anwendungsfall den Capabilities aus der DINSPEC zuzuordnen. Und die erste Capability, die ich mir dafür rausgesucht habe, heißt Verbinden. Hierbei geht es darum, dass standardisierte Schnittstellen genutzt werden, um die Kommunikation zwischen verschiedenen Komponenten zu ermöglichen. Und der Fall, den wir hier haben, ist ein relativ klassischer. Wir haben Daten, die über standardisierte Schnittstellen bereitgestellt werden. Und wir haben die Masterportal-Anwendung, die mit diesen Schnittstellen umgehen kann und die Daten dann in entsprechender Form visualisiert. Die zweite Capability heißt Erleben. Hierbei geht es um eine erlebnisechte Darstellung und die ist aus meiner Sicht schon dadurch gewährleistet, dass wir hier mit einem 3D-Stadtmodell mit fotorealistischen Texturen arbeiten und uns eben frei auch in dem Modell bewegen können, Sichtachsen einnehmen können, so eine Fußgängerperspektive einnehmen können. Auch die Capability Lernen ließ sich hier relativ einfach zuordnen. Dabei geht es darum, Zusammenhänge erkennen oder vermitteln zu können
Und spätestens in dem Moment, wo ich anfange, selber Gebäude in dem 3D-Projektplaner einzuzeichnen, kriege ich relativ schnell mit, oh, ein 10 Meter hohes Gebäude ist doch ganz schön hoch für die Situation, die ich vor Ort vorfinde, und kann entsprechend darauf reagieren. Der 3D-Projektplaner ermöglicht es mir auch für neu eingefügte Modelle Schattensimulationen durchzuführen. Damit ist es möglich, eine modellbasierte Nachbildung des Verhaltens dieses Gebäudes zu simulieren, womit wir dann bei der Capability simulieren sind. Als letztes habe ich hier noch die Capability dokumentieren mit aufgenommen. Eine relativ simple Umsetzung dieser Capability könnte einfach die Druckfunktion sein. Dadurch speichere ich meine Ansicht mit Schattenwurf oder ähnlichem für die Nachwelt. Ein bisschen überzeugender finde ich ein Feature, was in Planung ist und entwickelt werden soll, nämlich dass man die aktuelle Ansicht speichern kann mit den entsprechenden Ebenen, die man eingeblendet hat, und mit auch dem Maßstab und dem Blickwinkel, aus dem man irgendwo drauf guckt und der dann vielleicht ausschlaggebend ist für eine Entscheidung, die dann entsprechend dokumentiert werden muss. Auf dieser Folie habe ich jetzt die 5 ausgewählten Capabilities aus dem Hamburger Anwendungsfall nochmal in die Capability Map übertragen bzw. hier kenntlich gemacht. Und man sieht hier sehr schön, dass die Capability Verbinden aus der Fähigkeitskategorie Integration stammt. Die Capabilities Erleben, Lernen und Simulieren stammen aus der Kategorie Wissen generieren und die Capability Dokumentieren stammt aus der Kategorie Entscheiden. Welche Empfehlungen ergeben sich daraus für die Kommunen? Zum einen empfehlen wir, mit einfachen und womöglich schon vorhandenen Nutzungsszenarien zu beginnen. Dabei sollte darauf geachtet werden, dass die eingebundenen Fachleute möglichst hoch motiviert sind, ihren Teil zum Anwendungsfall beizutragen. Zum anderen empfiehlt es sich, vorhandene Lösungen weiterzuentwickeln. So kann die Darstellung des Ist-Zustands eines Sachverhalts womöglich durch eine Prognosekomponente ergänzt werden. Nachdem wir gesehen haben, was urbane digitale Zwillinge sind und wie wir diese umsetzen können, stellt sich die Frage, wie können wir urbane digitale Zwillinge in die kommunalen Verwaltungsstrukturen einbetten? Die DIN-Spec nähert sich dem Thema über eine generische Sicht, beschreibt aber auch konkretere Rollen. Zum einfacheren Verständnis betrachten wir hier erstmal die generische Organisationsstruktur. Grundsätzlich gibt es in den Kommunen eine strategische Ebene mit der Verwaltungsspitze. Hier werden unter anderem Strategien der nachhaltigen oder digitalen Kommune entwickelt. Auf der Umsetzungsebene haben wir die einzelnen, meist fachspezifischen Organisationseinheiten, die sich überwiegend mit der konkreten Umsetzung von Maßnahmen im Sinne der kommunalen Strategien befassen. Dazwischen gibt es koordinierende Stellen, die eine Schnittstelle zwischen strategischer Ebene und Umsetzung bilden. Ein Beispiel dafür ist die zentrale Koordinierung der IT einer Kommune. Zudem haben wir in den Partnerstädten Hamburg, Leipzig und München bereits koordinierende Funktionen auf Ebene der Datenplattformen. Hier wird bereits übergreifend vernetzt gedacht und gehandelt. Dieses Prinzip lässt sich gut auf urbane digitale Zwillinge übertragen. So wird in der DIN-Spec die Umsetzung einer ODZ-Koordination empfohlen. Diese übernimmt unter anderem Funktionen des Produktmanagements, organisiert das Koordinierungsgremium und steht im Kontakt mit der kommunalen IT-Koordination, aber auch der Verwaltungsspitze. Das Koordinierungsgremium arbeitet organisationseinheitsübergreifend und schließt auch die übergeordneten Koordinierungsstellen mit ein. Hier werden operative, aber auch strategische Ziele im Kontext urbaner digitaler Zwillinge getroffen. Hier kann zum Beispiel die Entscheidung für oder gegen eine neue technische Komponente oder aber auch die Einführung einer neuen Datengovernance-Regelung getroffen werden. Auf Ebene der Organisationseinheiten wird empfohlen, entsprechende Fachexperten zu benennen. Diese arbeiten unter anderem aktiv im Koordinierungsgremium mit, vertreten ihre fachliche Position und liefern konkrete Anforderungen an die ODZ-Koordination. Die ODZ-Koordination verbindet also zum einen auf der Ebene der koordinierenden Organe und zum anderen kommt es durch die Einbindung von Fachexperten und Verwaltungsspitze zu einem Austausch zwischen strategischer und umsetzender Ebene, ganz im Sinne urbaner digitaler Zwillinge, die ein integriertes Handeln fördern sollen. Fassen wir nochmal zusammen. Kommunen sollten im Kontext urbaner digitaler Zwillinge möglichst eine fachübergreifende Kommunikation starten. In diesem Zusammenhang eine ODZ-Koordination etablieren und damit die Vernetzung innerhalb der Kommune vorantreiben. Nachdem wir gelernt haben, was eine urban-digital Zwilling ist, welche technischen Aspekte berücksichtigt werden sollen und welche Datengovernance, insbesondere organisatorische Rollen, erforderlich sind, stellt sich die Frage, wo fangen wir an? Einführung von urbanen digitalen Zwillingen in einer Kommune erfordert die Integration bestehender Ressourcen und Kompetenzen, um kommunale Aufgaben effizienter und interoperabel zu digitalisieren.
Vor der Einführung sind grundlegende Schritte wie Bedarfsanalyse und Nutzenabschätzung unerlässlich. Eine Ist-Analyse der Infrastruktur, digitalen Ressourcen und Organisationsstrukturen ist entscheidend. Die Festlegung der technischen, organisatorischen und rechtlichen Rahmenbedingungen für die Entwicklung, den Betrieb und die Nutzung des ODZs ist wichtig. Die Einführung sollte schrittweise erfolgen, möglicherweise mit einem Pilotprojekt, um Erfahrungen zu sammeln, Defizite zu erkennen, die Prozesse, Funktionalitäten, Designprinzipien und das Zusammenspiel in der Kommune zu verfeinern. Nach erfolgreicher Umsetzung des Piloten erfolgt die Vorbereitung für den Regelbetrieb und die Erweiterung auf weitere Anwendungsfälle. Wichtige Aspekte für einen erfolgreichen Betrieb umfassen Sicherheitsmanagement, Performanceoptimierung, Kosten-Nutzen-Abwägung und Rollenverstetigung. Unsere erste Empfehlung für Kommunen ist, mit einfachen, bereits vorhandenen Nutzungsszenarien zu beginnen. Dadurch können sie den Einstieg in die Einführung von ODZ erleichtern, ohne sich mit zu vielen Komplexitäten und Unklarheiten auseinandersetzen zu müssen. Als zweite Empfehlung gilt die optimale Nutzung von Ressourcen. Die digitalen Ressourcen, die im Ökosystem ODZ und interoperabel vorhanden sind, können für verschiedene Nutzungsszenarien wiederverwendet werden. Die Verwendung standardisierter Schnittstellen spielt dabei eine wesentliche Rolle. Die städtischen GDIs, Geodateninfrastrukturen, bilden eine wichtige Grundlage für ODZ. Diese Ressourcen, einschließlich digitale Ressourcen und Kompetenzen, sollten in die Entwicklung von ODZ einbezogen werden. Wir nähern uns nun dem Ende dieser Präsentation. Ich möchte abschließend noch einmal kurz zusammenfassen und einen Ausblick geben. Ich versuche nun nochmal die wichtigsten Informationen aus diesem Webinar zusammenzufassen. Urbane digitale Zwillinge werden anwendungsfallspezifisch aufgebaut. Sie generieren Wissen, entscheiden oder helfen Entscheidungen vorzubereiten und wirken auf die Realität ein. Sie werden aus digitalen Ressourcen aufgebaut. Dabei kann jedes Nutzungsszenario ein digitaler Zwilling sein. Es geht also nicht darum, für eine Stadt am Ende einen Zwilling zu haben, der alle Fragen beantworten kann, sondern es macht durchaus Sinn, darüber nachzudenken, ob man einen Zwilling im Verkehrsbereich hat oder einen Zwilling im Umweltbereich. Jeder dieser UDZ besteht aus 3 zentralen funktionellen Komponenten. Eine für die Datenbereitstellung, eine für die Erkenntnisgewinnung und eine für die Verbindung mit der Realität. Und natürlich muss man nicht die Datenbereitstellungskomponente 10-mal für 10 Zwillinge erfinden, sondern im Idealfall gibt es eine Datenbereitstellungskomponente, die für alle Zwillinge benutzt werden kann. Zentrale Basis für alle urbanen digitalen Zwillinge ist der Geobasis-Zwilling. Es macht Sinn, urbane digitale Zwillinge zu koordinieren und schrittweise aufzubauen. Und eine sehr wichtige Botschaft, vor allem für kleine Kommunen: Es macht auf jeden Fall Sinn, auf Vorhandenem aufzubauen. Den Ausblick habe ich hier einmal zweigeteilt. Für die DINSPEC 91607 steht eine Übersetzung ins Englische an. Ich hatte eingangs erwähnt, dass wir uns damit im europäischen und internationalen Kontext positionieren wollen. Und dafür ist das natürlich ein notwendiger Schritt. Und auch im CAD-Projekt geht es weiter. Dort werden wir diese DINSPEC anwenden. Das heißt, wir werden gucken in den Städten, was können wir davon gebrauchen, wo müssen wir vielleicht noch Dinge weiterentwickeln. Und ganz konkret bauen wir zum Beispiel in Hamburg eine Infrastruktur zum Teilen von Algorithmen auf. Und in Leipzig und München werden gerade Sensordateninfrastrukturen aufgebaut, die natürlich wichtig sind, um die Verknüpfung mit der Realität darzustellen. Damit bleibt mir noch, mich fürs Zuhören zu bedanken und mich im Namen meiner Mitredner und Mitrednerinnen zu verabschieden. Wenn es Fragen gibt, kontaktieren Sie uns gerne und bis bald.